Vor dem Traualtar – nasses Höschen bei der Hochzeit Es soll das schönste Ereignis ihres bisherigen Lebens werden, doch der Tag der Eheschließung entwickelt sich zu einem wahren Albtraum. Cora muss während der Trauungszeremonie in der Kirche mega dringend pinkeln. Trotz einer heldenhaften Rettungsaktion werden Slip und Strumpfhose am Ende doch noch klitschnass. Diese und noch viele lustvolle Geschichten mehr